Hoi, ich begrüße dich ganz herzlich zu einem kurzen Live von Swiss German Online. Heute haben wir eine Lektion über das Umesein. Ich mache mal ein paar Beispiele mit dem Verb Umesein. Wo ist mein Mann? Er ist nicht ume. Wo ist mein Mann? Er ist nicht in der Küche, er ist nicht im Garten, er ist nicht im Schlafzimmer, er ist nicht in der Garage. Er ist nicht ume. Er ist nie ume. Wo ist mein Sohn? Er ist nicht ume. Er ist mit Freunden unterwegs. Wo ist meine Tochter? Meine Tochter ist nicht ume. Sie ist in der Ferien. Wo sind meine Schlüssel? Hast du meine Schlüssel gesehen? Sie sind nie ume. Ah, du hast meine Schlüssel. Darum sind sie nie ume. Wo ist mein Hund? Wo ist mein Hund? Er ist nie ume. Er ist nicht im Garten. Er ist sicher davon. Aus solchen Beispielen haben wir eine Geschichte gemacht, einen Dialog, und wir wollen zusammen das Verb umesein üben. Wir wollen darüber reden, wer ume ist, wer nicht ume ist, wer man kann besuchen kann, wenn man jemanden kann besuchen kann und was wir machen, wenn wir heimgehen und Freunde treffen, alte Freunde treffen. Darüber wollen wir reden. Heute am Abend, am 8. Uhr im VIP Schweizerdeutsch-Kurs. Melde dich an auf Swiss German Online, tu unseren Kurs testen und komm ins Zoom-Treffen. Gerade nach dem Livestream haben wir ein Zoom-Treffen und dort kannst du üben, Schweizerdeutsch reden. Du kannst mit anderen zusammen üben, Schweizerdeutsch reden und dein Schweizerdeutsch erweitern. Ich freue mich auf dich. Bis bald. Tschüss.